Hey, wer heult denn hier? Hey, mein Kleiner, nicht heulen, nicht weinen. Meine rote Vogelwand ist am Weinen. Guck mal, der auf den Baum sitzt. Nicht weinen. Alles ist gut. Der Nebel ist später weg, verspreche ich dir. Ganz ruhig. Na, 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 na. Du bist aber ein schöner Vogel, ne? Alles ist gut. Ganz ruhig. Oh, der hat Panikattacken, Mama. Ja, ist gut. Oh, ganz ruhig. Ganz ruhig. Warte. Da, da area. Da, da, da. Ich will jaa.